Solang die Liebe lebt, solang die Berge stehen, will ich den Weg mit dir zusammen gehen. Solang die Liebe lebt, auch wenn die Erde bebt. Sag einmal, wo bleibt's? Weißt du, wie spät das is? Die Menge tobt. Schrei mich net an. Was heißt da, schrei mich net an? Das sind 1500 Leit, die zerlegen mir gleich die ganze Bude, wenn ihr net sofort da rausgeht's. Und du pinselst mit dem Nagellack von deiner Alten an deine Finger umeinander. Klarlack. Was? Das is a Klarlack, das is kein Nagellack, das is für en Glanz. Von mir aus schmierst du dir mit Silolack deine Nägel an. Aber jetzt schiebt's endlich eiern Arsch da raus auf die scheiß Bühne. An mir liegt's ja net. Wo is? Da, sie hat sich eingesperrt. Die spinnt doch. Angelique, mach sofort die Tür auf. Es wird dir net gefallen, was du siehst. Was? Hast du ihr was zum Saufen gegeben? Ja, ich net, aber weißt das ja, unsere Roadies, die haben alle ein paar Flaschen Whisky. Angelique, mach sofort diese scheiß Tür auf! Schleicht's euch, ihr Deppen! Ich will keine von euch sehen. Geschwäll von Lungs. Geschwäll seid ihr. Abschaum. Angelique, schau, es ist so, dass, Angelique, wenn du jetzt die Tür nicht selber aufmachst, dann tritt ich's ein. Und was dann passiert, das weißt du. Haut's doch ab! Bin euch doch egal. Was war denn schon wieder? Nix. Was soll denn gewesen sein? Geh, verzähl mir doch keinen Schmarrn. Wenn sie an der Flaschen hängt, dann hast du wieder irgendeinen Hasen angerissen. Da war nix. Jetzt hör mir mal genau zu. Ich reiß mir das ganze Jahr den Arsch für euch zwei auf. Ich bin Tag und Nacht erreichbar. Ich kümmere mich um alles. Um die Reinigung von eure scheiß Landhausklamotten, um das Hundefutter von eurem Köter. Ich schlepp euch einen Gig nach dem anderen an, damit ihr zwei euer Dreckshütten am Starnberger See abzahlen könnt. Also bittschön, verarsch mich nicht. Was war? Es war nix. Und jetzt einmal unter uns zwei Bettschwestern. Was genau verstehst du unter dem Wort nix? Net viel. Aha. Aha, was aha? Nix aha. Ich bin doch kein nockamsiger Teenager mehr. Na, das bist du nicht. Weil ein Teenager hat nur ein Fünferl Verstand. Das hast du nicht. Wenn die Nummer heut platzt, mein Freund, dann war ich die längste Zeit euer Manager. Dann könnt's wieder jedes Wochenende in Möbelhauseröffnungen im Wilden Osten umeinander tingeln. Anita heißt sein neues Hasel. Scheiße. Tänzerin ist sie beim Fernsehballett. Der blöde Schirm. Wie schaust denn du aus? Das ist alles seine Schuld. Hab da ich vielleicht Flaschen gehalten? Nein, nein, aber du hast mich mit allem betrogen, was nicht schnell genug auf dem Baum war. Und du warst der Erste beim Runterschütteln. So, du mieses Stück Scheiße, du. Du machst mich krank. Ja, mich schon auch. Das hilft ja nichts. Nein, es hilft nichts. Gegen die Saukerl ist kein Kraut gewachsen. Jetzt halt einmal dein Rand, Herrschaftszeit. Lass mich! Und du stehst nicht blöd rum, hilf mir halt dann da. So ein Schmarrn, das hilft doch nichts, dieser prall wie eine Nachthaubitze. Prall oder nicht prall, du gehst in 5 Minuten mit deiner hier anwesenden Gattin gehst du in 5 Minuten raus auf die Bühne und ihr schmettert euren Erfolgssong, „Solang die Liebe lebt“. Sonst seid ihr alle zwei weg vom Fenster, und zwar für immer, merkt ihr das? Die kann doch nicht einmal stehen. Dafür hat sie ja dich, kann sie sich an dir einhalten, wie in eurem Song. „Ich nehme dich in meinen Arm für immer, dann wird alles besser und nicht schlimmer.“ Die kann doch nicht einmal grad ausschauen. Braucht's ja nicht. Und der Sound kommt sowieso vom Bandl, wie immer. Komm, das merken doch die Leut, die sind doch nicht blöd. Die Leut? Hast du schon mal hinausgeschaut? Na, wieso? Na, wieso? Ich hab hinausgeschaut. Die Leut, die merken nicht einmal ihren eigenen Schlaganfall. Wo sind die Perücken? Die Perücken! Ja, Herrgott, da is. Du, her, die zieh ich auf, du schmierst dir das Zeug ins Gesicht. Das kann ich nicht. Das kannst du schon. Denk dran, Starnberger See oder Plattenbau. Anita heißt die blöde Sau. Die Alte nervt. Ja, sag mir mal was, was ich noch nicht weiß. Tänzerin mit Haxen bis zu die Ohrwascheln hinauf. Jetzt halt einmal statt, du Monster. Du mich auch. Jetzt ist ja Ruhe. So, das schaut doch jetzt schon ganz gut aus, gell? Angelique, gell? Jetzt packen wir's, gell? So. Ich mag nicht, ich möcht schlafen. schlafen. Ja, gehst gleich schlafen, Mausischwanzi. Und du back mit Holotape. Ja. Spinnst du, die Alte wird auch immer schwarer. Gib mir mei Jacken. Ich mag heim. Ja, darfst gleich heimgehn, Angelique, Schatzi. Aber vorher fahren wir nur die 15 Riesen heim. Und jetzt ab. Da magst du was mit? Das kannst laut sagen. Ich bin nicht so wackel. Im nächsten Leben, da wär ich Metzger. Nur noch Viehhaxe, die Rindviecher. Immer genug Wurscht daheim. Und jedes Jahr ein Familienhaus. Geh, leck mich doch.